Aber Chat, würdet ihr reinsaben, wenn ich Fans-Only mache? Fans-Only? Oder heisst es Oder Fans-Only? Onlyfans? Onlyfans. Nein, Onlyfans. Chat. Für 10 Stutz im Monat, oder wie? Und dann was kommt 30 Stutz im Monat. Und dann was kommt für Bilder? Videos oder was? Videos? Nein, es kommen ganz Close-Up-Bilder von meinem Schnauz. So ganz nah. Aber in so richtig High Definition 4K, wo man so richtig als Desktop-Wallpaper kann. Ja, also du siehst die ganzen Poren. Siehst du dann? Ich kann auch Videos machen, wenn ich den Schnauz schneide, das kommt dann dort alles. Und dann noch so, du steigst noch so mit Nutella ein und dann machst du so richtige 4K, 8K Bilder. Ja. Jo, Adi, ich habe den Anfang verpasst. Was ist genau mit Tschüss YouTube? Genau, über das haben wir jetzt eigentlich noch kurz reden, weil darum seid ihr ja dabei. Yes. Ist das so? Leute, das ist der letzte Tag, wo ich auf YouTube stream, beziehungsweise der Maelo und der Elia haben quasi schon ihre letzten Streams hinter sich. Weil wir wechseln auf Twitch und Ausschlag, dass wir auf Twitch wechseln, ist der Maelo, weil ich eigentlich gar keinen Plan. Du hast wirklich absolut keinen Plan eigentlich, oder? Nein, ich habe wirklich absolut keinen Plan. Völlig los. Hey, ich bin ohne Scheiß ein Twitch-Noob. Ich check's jetzt ein bisschen, ich weiss jetzt auch, wie man auf Twitch kommt, aber ja, sag du noch mal kurz. Es geht vor allem darum, dass es abgefuckt hat, dass wir öfters mal offline genommen worden sind wegen Copyright-Sachen und dass man immer extrem muss aufpassen wegen einerseits Musik, aber auch, wenn irgendwie YouTube das Gefühl hat, du hast irgendwo geflucht oder etwas Schlimmes gemacht oder so, dann haben sie dir einfach direkt den Stream dicht gemacht und dir Band, also den Stream an sich Band, du kannst nicht nochmal online gehen, aber sie haben einfach weggebannt. Band den weg, Digga, auf Big Mac-Basis. Ja, und jetzt gehen wir auf Twitch. Klar, dort ist jetzt so eine neue Musikrichtlinie, aber es ist nicht so, dass die Streams sofort einfach down genommen wird. Twitch ist einfach die bessere Streaming-Plattform. Genau, da seht ihr mein Twitch-Profil im Fall gerade. 425 Follower, Leute. Ey, 500, machen die 500 voll. Macht mal die 10.000 voll. Nein, aber der Maelo ist bis jetzt der Twitch-Stand mit 527 Follower. Holy shit. Und ich bin gespannt auf die Zeit, weil ich glaube, ich finde es super nice, dass man so ein bisschen die Sachen voneinander trennt. Weißt du, man hat YouTube für die YouTube-Videos, man hat den zweiten Kanal, man hat Twitch zum Streamen an sich und dann bleiben ja die Streams auch mega schön online und so. Also gut, das kann man auf YouTube auch machen, aber ich glaube, auf Twitch ist das ein bisschen nicer gemacht. Allgemein. Wieso steht im Titel Tschüss YouTube? Lol, alle schreiben es im Chat. Es sind alle so verwirrt gewesen. Für die, die es immer noch nicht checken, es steht im Titel, will mir auf Twitch wechseln mit dem Streamen. Ich bleibe normal auf YouTube, es gibt noch Videos, da könnt ihr euch den Scheiß immer noch reinziehen, es kommt neues Zeug. Aber einfach die Streams gehen weg von YouTube und darum Tschüss YouTube vom Stream aus gesehen. Aber sonst alles, Leute, es bleibt alles gleich. Ich weiß gar noch nicht, wie das bei euch ist, aber bei mir ist es so, dass ich einfach fix am Dienstag stream und wenn ich einfach sonst Bock habe, dann tue ich den Stream anscheißen. Yeah. Und ich werde, glaube ja, genau, ja. Und vor allem werde ich höchstwahrscheinlich noch ein bisschen mehr, wenn ich mal Bock habe, zum irgendwie mal irgendein Minecraft-Shit zu spielen oder vielleicht CSGO mal etwas und einfach den Streamer machen und das spielen. Einfach so ein bisschen nebenbei. Da kann man dann einfach noch anmachen. Ja, das wäre schon viel chill. Das ist schon chillig, weil das ist eine andere Plattform, da man nicht das Gefühl, dass man seine YouTube-Zuschauer abfuckt mit ja, dann tut man die nicht belästigen mit Gaming, voll. Bei mir auf meinem Channel, der Gaming gefühlt nichts suchen auf meinem Hauptkanal, darum um 2 Kanal kommt ja wahrscheinlich da auch mal ein bisschen Gaming oder so. Und ich habe auch noch gesehen, ich habe den Bock auch noch auf Mario Kart, also wenn du Bock hast, mal eine Switch dir zu kaufen, Adi. Oh, ich hätte den nicht mal. Nein, absolut zum Kotzen. Ja. Da sehe ich mich gar nicht. Ey, weißt du, was das Schlimme ist? Ich sehe auf TikTok die ganze Zeit die Warzone-Memes und ich check absolut nichts. Ja, du verpasst schon etwas. Ja? Ist das so wild, Warzone? Also ich weiss, du hast ja mal gesagt, du hast früher gezockt und dann hast du komplett aufgehört. Von dem her, ich weiss halt nicht, ob du nachher wieder hure süchtig wirst, wie bei der Serie, die du mal gesagt hast. Ich habe ohne Scheiß, ich habe ab und zu mal eine Runde CSGO gespielt, das hat mich nicht mehr so gecatcht wie damals. Aber ich habe jetzt gesehen, dass der Marc Gebauer eben CSGO spielt, darum will ich das auch wieder machen. Ey, der Marc Gebauer spielt einfach im Anzug CSGO und verteilt die One-Clicks. Das ist so weird, ja, das hier. Ja, nur mal gesehen, bei irgendwie unsympathisch oder so. 1 gegen 1. Ja. Ab morgen ist schon der... Boah, Digga, morgen ist schon der 1. Juli, holy shit. Ab morgen auf Twitch. Ab morgen sind wir auf Twitch also sabbet mal alle rein. Die werden es wahrscheinlich von uns noch etwa 30'000 Mal an den Kopf geworfen bekommen. Also, Minimum. Aber, und das ist ja auch das Geile, finde ich ein bisschen, dass wir auch ein bisschen die Schweizer Twitch-Szene auch können stärken damit. Es ist schon krass, dass wir das einfach können. Safe. Wir können das Safe, einfach. Ja. Also ich meine, ja, Mael und ich haben mal erst darüber geredet, aber auch, ich habe auch selber noch geschaut. Twitch-Streamer auf Schweizerdeutsch sind sowieso einfach fast nicht existent. Ja, das ist ja so. Twitch ist noch viel kleiner als YouTube. Maelo, wie viel hast du? Du hast jetzt ja ein Video noch darüber gemacht. Wie viel hast du gefunden, die wirklich ausschließlich schweizerdeutschen Content machen?
Ja, es gibt ja schon so vielleicht 20 Leute oder so, aber es sind halt niemand wirklich regelmäßig und ja, es gibt so ein Channel, der hat so vielleicht ein bisschen Kooperationen mit Swisscom und so. Weißt du das? Aber ich glaube, Geekstübli, die machen glaube ich auch so, ist einfach Gaming-Zeug, aber es ist jetzt nicht so, als ob die grosse Zahlen hätten. Die Grisha Yeti, der ist immer online, Digga. Grisha Yeti Legende. Ja. Das ist wirklich eine Legende. Streamt nicht da CL Noir mit ihrem Format auf Twitch? Mal, aber halt auf Hochdeutsch. Ah, ist das auf Hochdeutsch? Wie heisst sie auf Twitch? Wieder auf Hochdeutsch. Sie hat eben so einen neuen Namen, 8-Bit Blinde. 8-Bit. Sie ist schwer Nummer, Alter, Mann. In der Schweizer Streaming-Szene. Sie ist, glaube ich, schon recht also aber man muss ihr zugute halten, sie zieht durch. Sie ist die einige, die wirklich durchziehen. Ja, sie schafft ja zusammen mit Firmen, wenn ich das richtig... Ja, sie hat auch noch Connections in E-Sport und so. Ich wird jetzt von Logitech gesponsert und so, ja. Boah, Logitech wäre übel wilder Sponsor. Ich würde sagen, das ganze Twitch-Kapitel wird für uns hure spannend, weil ich glaube, also Adi und ich haben sowieso null Erfahrung mit Twitch. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich weiß noch gar nicht, wie man auf Twitch einen Stream startet. Ich schwöre, kein Plan, Digga, kein Plan. Hast du es schon eingerichtet, Elia? Ich habe es so halb, eigentlich nicht, aber so mit dem Spenden und all dem Zeug habe ich es noch nicht ganz eingerichtet. Nein, ich habe eigentlich noch nichts. Also Maelo ist glaube ich der Einzige, der Twitch-Erfahrung hat. Wie gross ist der Unterschied, Maelo? Nicht so gross, also für die als Streamer nicht so gross, für die Zuschauer halt eine andere App bzw. andere Webseite. Das ist für die Zuschauer ein bisschen anders, aber bei Twitch funktioniert für die Leute, die die Glocken aktivieren auf Twitch, funktioniert das um einiges besser. Also ich bekomme fast jedes Mal Benachrichtigungen, wenn irgendjemand online geht. Also, in dem Fall Leute, ab morgen sind wir eigentlich alle auf Twitch. Ich bin auch auf Twitch, könnt ihr reinschauen. Link ist in der Beschreibung oder jetzt auch in der Beschreibung. Für die auf YouTube schauen, auch in der Beschreibung, für alle in der Beschreibung. Ihr werdet es schon mitbekommen. Schaut vorbei. Nice. My heart just got stuck between these loops. My heart went.